Stopp, bevor du das machst. Fett auf die Scheibe, das ist kein Spaß. Quietschen nervt, klar, das versteh ich sofort. Aber Fett auf die Scheibe ist der falsche Ort. Fett heißt, Bremse weg, kein Grip mehr da. Im Ernstfall bremst du und es passiert nichts, ja. Richtig geht's anders, Schleifpapier, kreuzweise sanft. Isopropanol drüber, sauber, so wird's verbannt. Ist Öl schon tief im Belag drin, verschmutzt und durchtränkt. Dann hilft nur Austausch, kein Trick, der das lenkt. Nie fetten, nie ölen, das ist kein Scherz. Bremse ist Sicherheit, das kommt vom Herz. Quietschen, fixen, klar, kein Problem. Aber richtig nicht mit Fett, sonst geht's schief. Kein Umweg, direkt zum Ziel. Besser gleich zu Arme. Deine Bremse ist bei mir sicher hier.